Und wir gehen jetzt weiter zu einer ganz besonderen Performance des Englinders, Sam Cullenworth, genau die sogenannte Schotten, aber schauen Sie es jetzt. Keep absolutely still, his vision is based on movement. Welcome to Jurassic Park. Aufheir, aufheir, aufheir. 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 It's time. What the hell are you staring at? Do you have any idea what it's like out there? Let's rock this joint. All right. Let's rock this joint. move the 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 Don't you think we've seen enough? Hollywood lässt. Herzlich grüßen angesichts so einer Performance von Sam Cullenworth, der den Jurassic Park noch einmal aufleben ließ auf der Bühne in Baden, ein Showman in Rennkultur, der schotte den Ausdruck Engl und dann möge er mir verzeihen. Doch wie hart die Konkurrenz, besonders bei den schwereren Klassen ist, beweist das.